Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Novena zu Ehren von Gott Vater, dritter Tag. Die Anbetung. Doch es kommt die Stunde, und schon ist sie da, in der die wahren Anbeter den Vater anbeten werden, im Geist und in der Wahrheit. Denn auch der Vater sucht solcher als seine Anbeter. Wir beten mit dem heiligen Antonius von Padua, der sagt, Gott hört niemals auf, der Vater seiner Kinder zu sein. Vielgeliebter himmlischer Vater, in deiner Botschaft sagst du, ich möchte sehen, dass der Mensch seinen Vater und Schöpfer auf ganz besondere Weise verehrt, mit einer ganz besonderen Anbetung. Weiter sagst du, ich wünsche zudem, dass jede Familie, allen sichtbar, das Bild anbringen möge, das ich später meinen Töchtern zeigen werde. Mit der ganzen Liebe meines Herzens will ich dich immerzu anbeten, lieber Vater, bei Tag und bei Nacht. Deine Macht, deinen Willen, deine Größe, deine Barmherzigkeit, deine Güte und vor allem deine Gottheit. Ich will dich anbeten durch das heiligste Herz deines Sohnes, durch das unbefleckte Herz Marie und mit allen Engeln und Heiligen. In ihren Lobgesang will ich einstimmen, aber ich verspüre deutlich meine Schwachheit und Unzulänglichkeit. So bitte ich herzlich, sende mir deine heiligen Engel zu Hilfe, vor allem jene, die immerfort anbetend vor deinem göttlichen Thron stehen. Sie sollen mich aufnehmen in ihre heilige Gemeinschaft und mich lehren, dich im Geiste und in der Wahrheit anzubeten. Du heiliger, starker, unsterblicher Gott. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischen Vater alle Anbetung gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischen Vater alle Anbetung gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Anbetung gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme,
jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischen Vater alle Anbetung gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischen Vater alle Anbetung gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Anbetung gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Anbetung gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Anbetung gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Anbetung gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischem Vater alle Anbetung gebührt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden,
bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel und komm uns vom Irrtum zu befreien. Litanei zu Ehren des himmlischen Vaters. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, Vater von allen, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, beschirme, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Herrscher und Regierer, erbarme dich unser. Gott, Vater, unsere Hoffnung, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Erleuchter, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Vorsteher, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Vater, erbarme dich unser. Gott, Vater, unsere Zuflucht, erbarme dich unser. Gott, Vater, unsere einzige Liebe, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser höchstes Vergnügen, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Erschaffer, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Erhalter und Ernährer, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser heiliger Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser heiliger, starker Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser heiliger, unsterblicher Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser allmächtiger Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser allweiser Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser unendlich guter Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser voraussehender Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser allerliebenswürdigster Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du alles, was auf Erden ist, dem Menschen zum Gebrauche erschaffen hast, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du die Vögel der Luft und alle Tiere wunderbar erhältst und ernährst, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du die Lilien und Blumen des Feldes herrlich kleidest, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du den Früchten der Erde Wachstum und Gedeihen gibst, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du alle Haare des menschlichen Hauptes gezählt, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du alles dem Menschen zum Besten ordnest, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du alles dem Menschen zum Besten ordnest und richtest, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du auch die zeitlichen Trübsale und Leiden zum Nutzen schickest, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du durch das Kreuz zu wahrer Buße und Besserung des Lebens bekehrest, erbarme dich unser. Gott, Vater, der du durch Verfolgung uns von der Welt und allem Irdischen abziehst und zur Erkenntnis deiner Hoheit führst, erbarme dich unser.
Gott Vater, der du alle, die sich gänzlich deiner Vorsehung überlassen, mitten in Nöten mit wunderbarer Hilfe segnest, erbarme dich unser. Gott Vater, der du alle, die auf dich hoffen, nicht zu Schanden werden lässt, erbarme dich unser. Gott Vater, sei uns gnädig, erhöre uns. Gott Vater, von allem Übel, erlöse uns. Gott Vater, von aller Sünde, erlöse uns. Gott Vater, von deinem Zorne, erlöse uns. Gott Vater, von allem Misstrauen, vor deiner göttlichen Vorsehung, erlöse uns. Gott Vater, von aller Ungeduld, erlöse uns. Gott Vater, von aller Kleinmütigkeit in Kreuz und Leiden, erlöse uns. Gott Vater, von allem Murren und Klagen, wider die göttliche Vorsehung, erlöse uns. Gott Vater, voll allen Anfechtungen des Bösen, besonders in der Stunde des Todes, erlöse uns. Gott Vater, von überflüssigen Sorgen im Zeitlichen, erlöse uns. Gott Vater, dass du uns ein kindliches, wahres Vertrauen zu deiner göttlichen Vorsehung gewährest, wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass wir in allem Glück und Unglück deine göttliche Vorsehung demütig anbeten, wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass wir unseren Willen jederzeit deinem heiligsten Willen unterordnen, wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass wir dir im Leiden unsere Liebe eifriger zeigen, wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass du in allen Widerwärtigkeiten uns eine starkmütige Geduld verleihen wollest, wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater im Himmel, dass du uns erhören wollest, wir bitten dich, erhöre uns. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Herr, erhöre mein Gebet und lass mein Rufen zu dir kommen. Weihegebet an Gott Vater. Gott unser Vater, in tiefer Demut und großer Dankbarkeit treten wir vor dein Angesicht, um unser ganzes Leben, Wirken und Lieben deiner väterlichen Obhut in besonderer Weise anzuvertrauen und zu weihen. Wir begehren, dich in immer größerem Maße erkennen und lieben zu dürfen. Unsere Sehnsucht ist es, deine unendliche väterliche Liebe und Güte immer noch mehr in uns aufzunehmen und sie anderen weiterzugeben. Gewähre uns, wir bitten dich, die große Gnade, das göttliche Herz deines geliebten Sohnes, Jesus Christus, immer noch mehr lieben zu lernen, um so in der Kraft deines Heiligen Geistes zur immerwährenden Verherrlichung deiner ewigen Vatergüte zu gelangen. Du unendlich guter Vater, heilige Maria, du Tochter des Vaters und unsere himmlische Mutter, bitte für uns. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen.
Maria mit dem Kinde lieb, uns allen deinen.